Was ist denn das? Oh, hallo, Pocoyo. Hallo. Kann mir vielleicht einer von euch sagen, was Pocoyo da hat? Ein Geschenk, ein Geschenk. Ein Geschenk? Das ist ja aufregend. Ich möchte zu gern wissen, was da drin ist. Ihr auch? Ich sagte, ich möchte wissen, was da drin ist, Pocoyo. Pocoyo, ich glaube, Ellie möchte dir etwas sagen. Kann vielleicht einer von euch erraten, was Ellie sagen möchte? Aufmachen! Das Geschenk aufmachen! Mach es auf! Nein! Nein? Aber willst du denn gar nicht wissen, was drin ist? Das könnte alles Mögliche sein. Ja, ein hübscher Stuhl, ganz bestimmt. Ein eleganter Hut oder ein Hüpfstab. Oder sogar ein Flugzeug. Willst du es nicht aufmachen? Nein, wirklich nicht. Oh, ich bin ja schon so gespannt, was da drin ist. Oh, ist das enttäuschend. Das macht einen ja ganz fertig. Es sieht ganz danach aus, als hätte Ellie einen Plan, verstehe. Du willst mit dem Zug fahren und versuchen, dir Pocoyos Geschenk zu schnappen. Oh, ich bin mir nicht so sicher, ob das eine gute Idee ist, Ellie. Nein, wirklich, ich glaube, du solltest... Oh je. Ellie, ich glaube nicht, dass Pato das machen möchte. Er... was ist das? Oh je, so spät. Oh nein, ich kann gar nicht hinsehen. Badezeit. Und du hast dein Geschenk immer noch nicht aufgemacht, Pocoyo? Ellie! Es scheint so, als ob Pocoyo auf dieses Geschenk ganz besonders aufpasst.
Guten Morgen, Pocoyo. Hast du gut geschlafen? Nach so einer erholsamen Nacht willst du bestimmt wissen, was in dem Paket ist. Hm? Nein? Aber es dauert jetzt schon einen ganzen Tag, Pocoyo. Ich halte es nicht mehr aus. Diese Spannung ist nicht zu ertragen. Bitte. Elli, was machst du denn hier? Du hast schon wieder einen Plan. Hm? Ein Seil? Eine Ente? Und ein Baum? Elli, das ist jetzt aber ein bisschen übertrieben. Ich glaube nicht, dass Pato in der Lage ist. Oh je! Pocoyo, was machst du da? Du gibst das Geschenk Elli? Alles Gute! Ha, verstehe. Das Geschenk ist gar nicht für dich. Es ist von dir für Elli zum Geburtstag. Und deshalb hast du es auch nicht aufgemacht. Haha! Gut gemacht, Pocoyo. Und alles Gute, Elli. Macht's gut. Bis bald.